Ja, wann kummt denn die Stadt? Dauert ja noch ewig. Oh, in weiter Ferne. Schau der des an. Wo ma hinschaut, grad nur Sand. Und Schakale. Oh. Jetzt sag's einmal, misst es da im Weg stehen, ha? Moment, erst einmal den da. Ich glaub nämlich, das geht wieder schlecht aus. Wahrscheinlich. War der erste. Jawohl. Auf jeden Fall hab ich schon mal zwei. Drei bleiben noch. Moment, Kumpel. Zeig mal dein Schwert. Und ich hab's alle erledigt. Die blöden Zähne, brauch ich die? Sie bringen zumindest Kohle ein. Und Kohle brauchen wir immer. Geht die Sonne unter, ha? Kann das sein? Oh, es ruckelt. Und wie? Die werd ich allerdings umgehe, die Schakale. Sonst, Mann, ich komm nie an. Ja, was ist denn das da hinten? Aus weiter Ferne hab ich schon einen Blick, gell? Es ist eine Höhle. Oh, schau dir mal das an. Ein ganzes Rudel Sandcrawler. Hoho, jetzt kemmen's, Manni. Jetzt bin ich fort. Also, Manni, fressen's mich zusammen. Schau hier, eine ganze Armee. Gottes Willen. Wolfskraut. Nimm mit. Ja, wie jetzt? Geht noch mit, Freunde. Geht auf. Denkt, das ist jetzt ganz dumm. Perfekt, oder? Das war ein gemeiner Hinterhalt. Alles genau geplant von Bayern. Bedeutet, ich kann die in Ruhe erledigen. Denk das, das ganze Ungeziefer. Fällt der mir um, ha? Sumpfkraut. Was wächst da? Sumpfkraut. Hey. Das ist doch dann Ärger, ha? Wahrscheinlich möchte er seine Freunde rächen. Und tot. Auf jeden Fall. Und wie gesagt, da wächst Sumpfkraut. Und das in der Wüsten. Wenn's doch wenigstens Wüstenkraut hoaßen dät. Jetzt schau ich auf jeden Fall mal da um, gell? Wenn ich mich net getäuscht hab, war da eine Höhle. Vielleicht war's a eine Fata Morgana. Kann a sei. Oh, hab ich schon gerochen. Wo war mei Aftershave? Dreimal in die Schnauze und die Sache hat sich erledigt. Ja, so mal. Was ist das? Ein zäher Sandcrawler. Oh Gott, schau dir mal das an. Brauch en Panzer oder so. Oder eine Panzerfaust. Hey, net frech werden. Da bin ich schon verwundet. Den muss ich grad umhauen. Weg das. Aber wenn ich das richtig gesehen hab, da sind da hinten noch einige mehr. Ich hab's gleich. Weg das. Und erledigt. Dann machen wir mal wieder, Brotzeit. Das, glaub ich, wird nämlich noch ein hartes Unterfangen. Schau dir mal das an. Oh. Da hab ich scheinbar schon zwei aufgescheucht. Im Grunde sind sie leicht zu besiegen, gell? Man muss grad treffen. Oh. Der eine ist schon blutend zusammengebrochen. Das war der zweite. Das war der zähe Sandcrawler. Warum war der zäh, ha? Vielleicht schmeckt er net. Schau dir das an. Die sind ja noch mindestens 10, ha? Wenn die allerdings nur pärchenweise kommen, dann schaff ich's. Oh, ein Level-Up. Ich mag allerdings net in den Rudel einschießen. Jetzt komm. Jawohl. Oh. Der zweite fühlt sich ebenfalls angesprochen. Der wär gern gekommen. Wenn er meint, gell? Ich mein, es kommen ja eh alle dran. Gibt keine Ausnahmen. Jetzt komm. Oh. Jetzt wird er noch frecher. Haben wir gleich. Wer frech wird, blutet. Das war's Ende. Und sie werden weniger. Oh. Eigentlich wollt ich kurz einmal nachtanken. Lauf ich lieber. Drei Stück, ha? Ich glaub, ich hab ja einen Rundumschlag, aber der is ein bissel unpraktisch. Ja. Oh. Wer noch? Ich hab's gleich. Ah. Aus, er bringt mich um. Aber nicht heut. Ja gut, das ganze Ungeziefer wird weniger. Ja, schon wieder. Keine Geduld, gell? Das war bestimmt eine Aufgabe, die ich erst einmal aktivieren muss. Aber wie so oft stolpert ich einfach so drüber. Grundstöckel. So, mei ganze Höhle voll. Ja, du feiges Schwein, er weht ja grad ab. Die versuchen mich scheinbar immer zu umzingeln, hä? Geht nimmer. Ja, Freunde, mit mir habt ihr nicht gerechnet. Oh, weiter. Ich muss weg. Blutüberströmt muss ich flüchten. Weil ich wieder mal nicht gespeichert hab. Wo sind die? Oida, eine knappe Angelegenheit. Ja, warte mal. Das machen wir gleich. Sonst moin ich, lieg ich irgendwo, blutüberströmt und tot. Und ende als Sandcrawler-Futter. Nein. Oh, mein Schwert. Oh. Da hab ich die ganze Brut aufgescheucht. Ja, da. Werden die Sandcrawler geschlachtet. Ja, halt einmal um, ha? Ja, ein bissel knifflig da. Tu den Schädel weg. Sag das, die Crawlerjagd. Das war tatsächlich eine Aufgabe. Und da haben wir Goldbrocken, Fackeln. Ein Amulett. Bonustalent, Resistenz gegen Krankheiten. Aha. Nehmen wir das da. Ja gut, schun kann's ja nicht, oder? Dann krieg ich zumindest keinen Schnupfen mehr. Auf jeden Fall hab ich einen ganzen Haufen Erfahrungspunkte gekriegt. Wie weit bin ich denn? Wobei, dauert ein bissel. Oh je. Leichen pflastern meinen Weg. Und ich wollt ja grad in die Stadt ummi. Stattdessen bin ich auf Crawlerjagd gegangen. Jetzt werd ich gleich mal draufschauen, weil sich das grad so anbietet.